Humpling-to. Das waren ein paar nette Treffer. Danke, Preston. Warte, da draußen ist was. Da is noch viel mehr, Preston. Ja, sag es. Ah, komm her. Scheiße. MedTech Research. Sicher, bei mir schon. Und selbst? Ich frag nur, du schaust so beschäftigt aus. So, her damit. Da in die Richtung will ich. Da is ein Versorger. Den Schmäh mit dem Hausbesorger, den spar ma jetzt, gell? Weil ich so lustig bin, dann mal das Notsignal eini. Verdammt. Das muss eine gewaltige Schlacht gewesen sein. Ja, das war's auch wahrscheinlich. Nimmi mehr fest da. Das wär's. Ziemlich geschickt mit einer Haarklammer. Gell, du schaust, der war. Okay, jetzt könne ma aber das auch dran. Komplett verformt. Das hier ebenfalls. Wow. Was ist hier passiert? Gefunden. Hä? Oh, da is ein legendärer, der muss weg. Au! Wir schaffen, ich weiß das eh. Aber es ist halt nur die Frage, wie. Shit. Was haben wir da jetzt gekriegt für legendäre? Wird nie langweilig. Na, da muss ich dir recht geben, Preston. Ah. Da muss ein Tonband dabei gewesen sein. Warte mal. Diverses. Und da, wo werden wir das finden? Ich glaub, Ritter Warham, oder wie der geheißen hat. Der Zauk. Da. Holomarke. Schlachtfeld, da. Auf der Straße in einen Hinterhalt geraten. Sind 1:5 in der Unterzahl. Warham, Meldung. Kerl ist wohl müssen die Rüstungen zerstören. Wir dürfen nicht zulassen, dass... Vahram! Verdammt! Astlin, Selbstzerstörung aktivieren. Ferris zurückfallen lassen. Wir gehen zur alten Militärbasis und versuchen dann, es zu unserem Unterschlupf zu schaffen. Der Code ist unsere Kennung. Okay, Bewegung, Bewegung, Bewegung! Ja, ich hätt gsagt, wisst's was, wir werden glei da weitermachen. Aufgaben. Wie weit is denn das da weg? Das kann ja zu weit weg sein, oder? Na, das is a Katzensprung. Jetzt is es tagsüber. Weil die haben dort nämlich a wunderschöne Power-Rüstung. Und die möchte ma jetzt unter den Nagel reißen. Unter den Nagel reißen und dabei die Zehennägel abbeißen. Also ein Blödsinn. Hey, vergiss den wieder bitte, danke. Sei so lieb. Sei doch bitte so liebenswürdig und freundlich, mein Sohn. Wir brauchen jetzt aber a andere Waffe. 609, das is net viel. Eine vollständige X01. Cool. A Zeitl werden wir jetzt mit der herumlaufen, glaub ich. Geschafft. Geil. Hui! Die X01 ist nun meins. Bringen wir es hinter uns. Jo, die X01, die ist nun meins. Sie gehört nun mir, das feier ich mit nem Bier. Bitte was? Preston, die Pflicht ruft. Da haben wir keine Zeit, über andere Dinge noch zu denken. Ein Pflichtbewusstsein hat der Mensch, meine Güte. Schaut aber auch lustig aus, ha? Die große Power-Rüstung und dann die kleine Waffen, was net viel größer is wie ein Fingernagel. Damit wir mal ein bissel wieder eine Questreihe machen, weißt? So. Du hast bestimmt deine Gründe, aber für mich sieht das nach Schrott aus. Aber das brauchen wir alles zum Aufbauen des Commonwealths. Bist du sicher, dass du weiter willst? Ja. Hoppala. Ein Level Up. Komm schon! A Level Up is immer gut. Oh, verdammt! Wilde Ghule! Das wirst du wohl hinkriegen, Alter, oder? Ich tät em ja gern die Minigun geben, aber die verballert er mir gleich wieder. Brauchen wir den Helm? Na. Weil der schaut nämlich außer Scheiße nur mehr scheiße aus. Solche Dinge sind es, die mir Albträume bereiten. Bist du so ein harter Hund? Aber wie gesagt, die Dame hat ein schreckliches Schicksal gefunden. Ritter Astlin Holoband, diverses. Ritter Tara Astlin, Stählerne Bruderschaft, Erkundungsteam 429 Alpha, Seriennummer 3431. Es ist 3 Stunden her, dass ich meinen Notrufsender aktiviert habe. Noch immer keine Nachricht vom Paladin oder Ferris. Ihr Ziel war die Satellitenstation an der Küste. Vielleicht sind sie außerhalb der Reichweite. Meine Befehle lauten, diese Position um jeden Preis zu halten. Die gesamte Anlage wurde überrannt. Lange wird die Tür nicht mehr halten. Paladin Brandis, Sir. Es war mir eine Ehre. Okay. Na gut, Preston, gehen wir's weiter an. Hilft ja nix. Was war das jetzt? Preston? Ich hau di blau. Sag ich da. Ah, den haben wir schon, sehr gut. Entsperrt. Cool. Und wenn wir die Wissenschaft jetzt auf vier aufhihauen und uns da ein Jetpack drauf machen, ja, dann, ja, genau deswegen. Da muss er in den Keller. Ah. Da müssen wir her. Sehr fein. Oh. Zwei Metalleimer und ein Besen. Preston, du kannst dich schon umziehen, du bist entlassen und darfst putzen. Putz da, bis glänzt da. Da will ich nix anderes sehen. Kannst gleich da anfangen und das ganze Commonwealth aufrahmen. Viel Spaß dabei, in den nächsten 2000 Jahren wirst du fertig sein. Uah. Siehst du sie? Nö. Wuhu. Egal, eini da. Ich du zur Vorsicht speichern. Einen Pümpel kratzt die Tümpel. Oh. Aufs rechte Bein, so soll's sein. Ich bin an deiner Seite. Geil. Ganz egal, was kommt. Ja, danke, Meister. Meister, Meister, Meister halt. Das is der Meister der Meister. Wir haben ein Level Up. Munition. Hacker. Es wird immer schwieriger. Den will ich. Wir brauchen mehr Erfahrungspunkte und genau deswegen hab ich ihn jetzt genommen. Bam, ba, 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 bam. Bleib in Deckung. Ja, ja, ich nemm die. Ich nemm die als Schutzschild, Preston. Brauchst du keine Sorgen machen. Sehr brav. Ich werde euch schon finden, verdammt. Bin froh, dass es vorbei ist. Ja, ja. Bist du ein bissel so eine kleine feige Luschen, du. Unser Preston ist ein bisschen eine kleine feige Lusche. Stell dich unter die Dusche und mach dich sauber. Ghule! Finde den Gegner. Du Trottel. Alle. Wir werden jetzt da jetzt mal die kleine geile Sau probieren. Au! Okay, die ist scheiße.